Also du heißt, mein Name ist Nizar, ich bin 20. Also von den Deutschrappern her würde ich mich schon so mit tatsächlich Ufo361 vergleichen. Das ist mal eine Ansage, aber so eine dicke Lippe kann natürlich übel in die Hose kriegen. Was machst du denn? Bist du noch in der Schule? Studierst du? Machst du eine Ausbildung? Ja, zur Zeit mache ich noch mein Abitur und... Machst du das auch? Ja, auf jeden Fall. Sicher? Nein. Ja, ich weiß, ich bin ein Schlaffi, bin ich ganz ehrlich. Was bist du? Ein Schlaffi. Ein Schlaffi? Ein Schlaffi. Aber wenn ich mir was vornehme und das habe ich mir auch vorgenommen, dann schaffe ich es auch. Also rappen? Ja, also ich rappe und bin kein Sänger. Okay. Machst du auch so Roller, so irgendwelche Sachen? Ja, genau. Tatsächlich. Also als zweiten Song. Als erstes. Hör mal als erstes. Ich finde ihn echt gut. Apache bleibt gleich. Apache bleibt gleich. Nö, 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 nö. Ah, ah, ah. Yeah. Ah. Warum fickt ihr Kopf, Kopf? Mein Kopf platzt Gucci-Sandalen. Ich trag sie nur aus Trotz, Trotz. Trotzdem machen sie mir nach Kanzenschlaumen. Lieber Gott, Gott. Seit Dank schützt du mich für meine Wespe. Mal wieder rollt, wenn sie rollt. Bin auf dem Weg. Mit meinem Baby sich dich zugeben. Besser aus dem Weg. Mit 10 PS in deiner Stadt. Es wird nicht angenehm. Zähl auf meiner Wespe. Und jetzt bringt sie euch zum Schabezähn. Na, na, nee. Ah, nee. Ah, nee. Als der geeinigt, sag ich in der Bombe, rufst ein Bob. Vergiss mein Abi. Box sein Abi. Cruise-Mutter von den Haaren. Hinter mir sitzt eine Bitch like Barbie. Nutz Safari. Steig auf die Speedfahrt. Scheiß auf Kawasaki. Let's go, Barbie. Mit eurer Party. Die machen Fotos, Taschen, Platzen. Aber Apache bleibt gleich. Apache bleibt gleich. Apache bleibt gleich. Markier den Harten, Bro. Ja. Das ist gar nicht mal so gut. Ja. Das muss man ehrlicherweise sagen. Wie lange hast du denn da dran geübt jetzt, dass du an deinem Auftritt? Ja, jetzt nicht so intensiv. Und das war richtig scheiße so. Ja. Ja. Du hattest gar keine Energie. Da kam einfach null Power rüber. Du bist nur am Chillen. Du weißt ja, dass du eigentlich nichts tanzt, oder? Wenn man für eine Sache sowieso nichts getan hat, kann man ja auch nichts verlieren, wenn man ja sowieso alles scheißegal ist. Okay. Ich sehe Spaß für dein weiteres Leben, wenn du mit so einer Einstellung durch das Leben läufst. Dann gute Nacht, Freunde. Aufwachen. Auf jeden Fall viermal Nein. Alles klar. Danke. Danke dir. Ciao. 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 Alles gut. Ich habe ja selber schon gemerkt, dass es nicht mein bester Auftritt war. Aber Leute, die sich überhaupt nicht darauf vorbereiten, auch gar nicht wollen und schon selber sagen, ich bin eine Flasche, das macht keinen Sinn. Ich habe ja selber gemacht, dass es nicht so, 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 dass es nicht so,